Wann hat jemand für dich zuletzt ein Wiegenlied gesungen? Das ist vielleicht sehr lange her. Irgendwer hat dich mal in Schlaf geschaukelt, gewiegt. Warum erzähle ich das? Es hat sich ergeben, hier bei einer Kommunikation auf Facebook, kamen wir zu sprechen auf das Lied My Madele, My Tschurele. Das ist nach einem Text von Luis Stefan Stecher, einem Südtiroler Autor, der im Finchgau lebt. Und im Finchgauer Dialekt ist auch dieser Text geschrieben. Mir ist dieser Text vor vielen, vielen, vielen Jahren begegnet. Und ich habe ihn spontan vertont. Das heißt, es ist die Melodie dahergekommen. Inzwischen gibt es weitere Vertonungen von verschiedenen Gruppen und Interpreten. Und ich singe dir jetzt dieses Wiegenlied a cappella vor und hoffe, du freust dich daran. Ich singe es nicht im klassischen Finchker Dialekt, das ist nicht meiner. Ich singe es in meinem südtirolerischen Umgangston, wie ich ihn von meiner Kindheit und Jugendzeit her kenne. Und ich denke, auch wenn du nicht jedes Wort verstehst, es ist ein Wiegenlied für ein kleines Karnerkind. Die Karner waren ein herumfahrendes Volk mit ihrem Karren, deswegen Karner, in dem sie Sack und Pack und ihr ganzes Gut und Hab mit sich herumtrugen, dort wohnten und innehielten und blieben, wo es gerade passte. Und die waren vor allem auch im Finchgau in Südtirol unterwegs. So. My Madele, my Tschurele, my Rutschelsballabil, alles, was sie da erzählen werden, hat Alma hinter sorg, des isch a Sturnholzlied. Du wirst es schon amal verstehen, bald es hohler Bammel blieht. Du wirst es schon amal verstehen, bald es hohler Bammel blieht. Die Lieb tut gut und tut a weh und schien ist erste Schneim. A heut amalo, ob die Moseln werden bleiben. A jeder Rapp, halt amalo, ob die Moseln werden bleiben. Und bleiben werd dir a die Nord und der Korn halber ziehen. Jetzt tut Schleizur, mein Tschurele, und schloflei wohl in. Jetzt tut Schleizur, mein Tschurele, und schloflei wohl in.
Schurle ist ein kleines, lockiges Mädchen. Und das Palapirl ist, soviel ich weiß, eine sehr alte Birnenart. Und diese Mutter, Großmutter singt ihrem Kind dieses Wiegenlied und nennt es liebevoll Palapirl. Ich denke, die Schwingung ist bei dir angekommen, auch wenn du nicht jedes Wort jetzt verstanden hast.